Innerhalb ihrer Mauern habe ich studiert, trainiert und getötet. Und mit der Zeit habe ich sie gezählt, geformt. Nirgends in der Stadt habe ich einen Mann getroffen, der sich mit mir messen konnte. Eine Seele, die bereit wäre im Namen des Schicksals zu töten. Imstande das zu fordern, was ihr rechtmäßig zusteht. Gewitzt genug, um den Trug ins Auge zu bringen. Und charismatisch genug, eine unaufhaltbare Armee aufzustellen und ganz Italiens zu erobern. Wir sind jetzt hier in der Stadt. Ich bin jetzt hier in der Stadt. Daher sind wir noch als jüngere zukunftsrichter und glückliches Erredner. Wir sind jetzt hier in der Stadt. Wir sind hier in der Stadt. Das ist hier in der Stadt. Der hat auf die Jugend schülst. Vielen Dank.